Lebensblüten. Erinnern. Lächeln. Verschenken. Ein Mosaik aus Lebensblüten zum Muttertag. Meine allererste Erinnerung an die war die prägendste. Es war Liebe auf den ersten Blick, als ich das erste Mal nach der Geburt die Kaleichte sah. Diese Liebe zwischen Mama und Tochter hält immer. Ich war gerade 17, eine ganz junge Mama. Du hast es mir aber leicht gemacht. Du warst so ein zufriedenes Baby, die am glücklichsten auf Papas Bauch war. Zum Einschlafen war es für dich ideal. Der Papa hat auch eine tiefe Liebe und die beste Beziehung zu dir. Offen für alles, bist größer geworden. Ich hab gern mit dir gesungen. Spült, Malefiz war dein Favorit. Und später gab's heiße Kanasterrunden. Beim Essen, naja, ohne Nudeln. Und dein heißgeliebtes Nutella wärst uns verhungert. Käse stinkt und grüner Salat tabu, weil du isst ja kein Gras. Es hat sich Gott sei Dank alles verändert. Die Erinnerungen an deine Schulzeit lasse ich lieber aus. Du weißt haargenau warum. Aber ich erinnere mich gern an das gemeinsame Osterfärben, an das Basteln, Mäuen und miteinander Lachen und Kitzeln. Du warst und bist unser Sonnenschein, mein Schatz, solange es uns gibt. Wir sind auch mit dir viel gereist. Ganz einfach mit Zelt durch Frankreich, Spanien, Portugal. Wir wollten da die Welt aufmachen. Wir wollten da die Augen öffnen für die Schöne. Ich erinnere mich oft nach langen Autofahrten, wenn nicht sofort dein Hunger gestillt war dein Credo, wenn das meine Oma wüsst. Aber nach einem Nutella-Paket war deine Welt wieder in Ordnung. Du warst ein interessiertes, aufmerksames Kind, ein kleines Träumerlein, niemals neidig, hast immer gern teilt. Ich höre jetzt noch dein Seufzer, wenn ich dich zum Zimmer aufräumen drängt hab. Ordnung war halt unser Kampfthema. Du, unsere kleine Chaotin, ich liebe dich, so wie du bist, unsere große 46-jährige Tochter. Unser Verhältnis könnte nicht besser sein. Muttertag am 8. Mai ist mir nicht so wichtig, weil ich hab oft Muttertag. Danke, mein Schatz. Lebensblüten. Erinnern. Lächeln. Verschenken.